Also, da jeder Cop in Chicago heiß auf ihren Arsch ist, dürfte der sicherste Weg zum Vixen Club durch die Tunnel am Roxy führen. Viel Glück, mein Freund. Okay, Freunde, regnerisch geht's weiter bei Hitman Absolution. Und wir befinden uns auf dem Weg zum berühmt-berüchtigten Vixen Club. Da soll's nämlich heiß hergehen. Zudem hab ich den Schwierigkeitsgrad von normal auf schwer geschaltet. Bisher war die ganze Sache einfach. Aber jetzt haben mir die Daumenschrauben angezogen. Was haben wir denn da? Ein strammes Rohr. Nehmen wir mit. Brauch ich uns. Vor allem im Vixen Club. Pass auf. Da sitzt einer. Da hätten wir einen Wachposten. Ja gut, ich schau mich noch. Hey, wie schaut denn du aus? Ein bisschen rustikal, hä? Für meinen Geschmack. Ich bete zum heiligen Antonius und zur heiligen Mutter Gottes, gesegnet sei ihr Name. Ich bete zu ihnen für die Verlorenen, Vermissten und Verschwundenen. Ich glaub, der betet eher den heiligen Flaschengeist an. Der Flaschengeist Antonius. Sag einmal. Da geht auch mal durchgehört. Pass auf, da steht einer. Aha. Pass auf, was ist das für einer? Ach so, die Polizei. Ich glaub, die suchen mich immer noch. Vorsicht, kommt der berühmt-berüchtigte Bodenturner. Eine Spezialität von mir. Was zum Teufel ist mit dir los? Ich hab dir doch gesagt, dass wir irgendwas mit... Hey, ich hab hier was gefunden. Ja, er doch schon. Ein Zauberkünstler. Du, warte mal. Treibt der da drin? Das ist nicht unser Problem. Dich muss nur interessieren, dass wir den Verdächtigen finden müssen. Ja, pass auf. Ein einsamer Polizist. Okay, verstanden. Was tut der da? Beten. Hey, schick einfach jemanden hier runter, okay? Ja, Mann. Das hier könnte Macht ein letztes Gebet. Jetzt schlaft er erst einmal. Leiche in der Nähe. Ja, warte mal, der schlaft doch, oder? Ist doch nicht tot. Der Herr Wachtmeister, den schlepp ich mal da um. Nicht das. In die Mülltonne. Da kann er sich ausschlafen. Hey, was haben sie denn da? Ein Altar. Pass auf, ich hab meine Klaviersaite, das Metallrohr und einen Revolver. Ja, wie schaut denn aus mit den Silberballer? Oh, Vorsicht. Er sieht mich. Der Typ mit den Zauberkünsten. Pass auf, ich versteck ihn. Was weg ist, ist weg. Halt das. Einer gesehen? Nee, gut. Und ab damit. Der wird sich wundern, wenn er wieder aufwacht. Pass auf, da ist der andere Polizist. Oh, da ist noch ein zweiter. Ach so, was haben sie denn da? Da die Katz. Pfui Deiwel, geh lieber. Da geht noch rum. Und da hätten wir Ein Kontrollpunkt. Hey, du hier. Die frische Abendluft. Schaut doch aus dem Haus. Oh. Oh Mann, schaut ein bissel schlecht aus. Ein Aufgebot. So, mal ein Großaufgebot. Der Verdächtige ist ein glatzköpfiger Weißer mittleren Alters. Aha. Ich schätz mal, die suchen mich immer noch. Und laut Radar muss ich irgendwo da umme. Oh Gott, wie soll ich da durchkommen? Wobei, ich kann tarnen gehen, mit meinem Instinkt. Oh Gott, schau weg. Alter. Da, ey. Aber schnell. Bevor se mich doch noch erwischen. Schloss knacken, schön. Das elektronische Schloss mit Dietrich. Okay, Burm, jetzt muss ich Tom Osman finden. Hey, da ist er. Der Wichsenclub. Oh. Wir sind also alle bescheuert, was? Mit die Türsteher haben sie nicht gegeizt. Nur, dass da eine Menge gesurft wird, Kumpel. Ich bin nicht Ihr Kumpel, klar? Ah, da ist er. Wir haben ein Mädchen aus Ihrem Club gefunden, vergewaltigt und ermordet. Auf ihrer Leiche wurde eine Postkarte aus Hawaii. Durchs Fenster? Hey, da draußen gibt's eben eine Menge Freaks. Was die Mädchen in ihrer Freizeit machen, ist nicht unser Problem. Ich weiß ja nicht. Sehen se mich doch. Kann da ein bisschen herfallen, ha? In diesem Hirn ist kein Platz für ein Gewissen. Ja, wie sehen wir für Sie denn aus? Die Weihnachtselfen, die den Nordpol Eindringen. Ja, Mann, da bin ich noch gar nicht. Und das hier ist keine nette Gegend, verdammt. Mein Gott, schön, sieht ja gar keiner. Alles Blinde. Aber schaut mal, ich bin im Wichsenclub. Haben wir gleich mal Beweise. Eine Keycard. Und da hätten wir eine schallgedämpfte. Geil. Trifft sich gut. Meine Silberballer hab ich in der Reinigung. Ey. Ja, Mann, steigt die Party. Wie sind Sie denn drauf? Wenn Sie Titten sehen wollen, müssen Sie bezahlen. Oh, kommen Sie schon, Mann. Was sagt er? Hank kennt mich. Hank lässt mich immer rein. Bitte, ist Hank da? Kennen Sie Hank? Hank kennt mich. Ich kenne keinen scheiß Hank, okay? Keine Sau kennt einen Hank. Aber ich hab eine bessere Idee. Scheren Sie sich zum Teufel und kommen Sie wieder, wenn Sie Geld haben. Und jetzt verschwinden Sie. Okay, schon gut. Aber können Sie mir einen Gefallen tun? Würden Sie Amber was von mir ausrichten? Na klar, Amber. Hey, muss ich es Ihnen erst aufschreiben oder was? Sie sollen sich verpissen! Okay, okay. Dann gehe ich eben heim zu meiner Frau. Ja, na, Kumpel. Amber hat keine Zeit. Pass auf. Girls, Girls, Girls. Da entlang. Da, Mann, ist mal wichtig. Denken Sie dran, gehen Sie zur Bar, wenn Sie im Wichsenclub sind. Tom ist gerne da, wo die Action ist. Aha, bei der Bar befindet er sich. Ja, so mal. Volles Haus, schön. Da haben wir ihn gefunden. Also, der da. Geht's Ihnen, Mann? Hey, passen Sie da draußen auf sich auf. Ich werde heute Abend die Einnahmen Ja, schun immer. Der schimpfte Personal. Ja, aber hallo. Scharfe Lederjacke, die Sie da haben. Okay, Leit, jetzt werre mer erst mal umschauen, was da so los is. Hey, Baby. Gefall ich dir? Hallo? Gefall ich dir? Kommt schon, Jungs. Hey, schau das an. Wie die Puppen tanzen. Wie sieht's aus, Blondie? Gefall ich dir? Hast du kein Geld mehr, Schätzchen? Ja, treibt der doch schun. Ein Witzbold. Der hat ja ein Brett vorm Kopf. Pass auf, da tanzt Schwester Rosie. Ich geh jetzt einfach heim, okay? Mir reicht's. Was denn? Hast du den Verstand verloren? Das ist dein Junggesellenabschied. Da kann die Lang zu. Sei ein Mann. aufschließen, gell? Aha. Okay, aber die vielen Cops. Mein zukünftiger Schwager ist Hallo? Pass auf, wie schaut's unten aus? Also die Schnapsbar. Nicht anfassen, Schätzchen. Wie schaut's denn aus? Gibt's da Freibier? Ich glaub, für Polizisten nicht. Eine für Getarnte. Hier scheint es aus meinem. Also, nicht dafür, natürlich. Ich glaub, ich bin schun blau, ha? Ich seh doppelt. Hey, kommen Sie her! Hören Sie mir zu! Süß, Baby. Willst du ein Spezial sein? So, was haben wir denn da? Mehr Girls. Der wird ja eigentlich, oder? Für den Polizist. Scheißhaus. Verzieh dich gefälligst. Hey, was treiben Sie da? Na, gute Frau. Ach so. Mit Polizisten red ich nicht. Ja, was haben wir denn da? Aha. Da war der Spionspiegel, gell? Zur Wichskammer. Wie schaut's denn aus da? Ein Mann in Uniform macht einfach was. Steht auf Männer in Uniform schon, oder? Manchmal geht die schon. Hey, rücken Sie mir nicht so auf die Pelle. Ah, unser Freund und Helfer. Sie sind uns stets willkommen. Pass auf, ein Kontrollpunkt. Den werd ich mal aktivieren. Rück mir nicht so auf die Pelle. Hey, ist das ein Schlag? Hast du kein Geld mehr, Schätzchen? Ja, das ist die Frage, wo ist denn der Osmond? Gefällt dir, was du siehst, Kleiner? Ah, der ist da hinten. Bei der Privatshow. Hast du was für mich? Pass auf, ein Polizist. Oh, da noch einer. Komm schon, lass den Quatsch. Diese Sache mit den toten Mädchen. Sie könnte mit ihnen zusammen. Pass auf, da hätt ma noch ein Scheißhaus. Nicht mein Problem. Richtig? Aha. Oh, ja, der Scheißhauswächter. Officer. Irren gehört, den Sie durch die ganze Stadt jagen? Hm? Diesen durchgeknallten Bastard? Mein Kumpel hat mich angerufen und erzählt, dass der Kerl sogar vor einem Helikopter davon. Okay, nochmal. Ja, das ist die Frage. Wo schlag ich zu? Der ist wieder da. Am liebsten wär's mir, wenn du fragst, hinten bei den Kabinen. Kommt schon, Jungs. Steck mir ein bisschen Geld zu, Baby. Baby, ich wieder. Pass auf, das war da so Kammerl, gell? Was tut denn der da? Aha. Kannt ja theoretisch. Na, kann ich nit. Wobei. Schön, sehr gut. Jetzt, wenn ich den da schieß, dann gibt's Alarm, oder? Scheiße. Nicht so scheu. Der Typ da, der is ja wickert. Verschwinde jetzt. Los, geh! Hey, sag mal, sehr grob. Ja, sag mal, tot umgehaut. Aber ich schätz mal, das war gar nicht so schlecht, oder? War der perfekte Tanz. Ja, pass auf, Tom Osman is fort, gell? Na, gute Frau. War die letzte Vorstellung. Und jetzt müssen die. Ausgang. Da drin. Scheiße. Geh, Mann. Wir haben doch alle die Geschichten gehört, oder? Nein. Gehen Sie wieder. Bin Polizist, ich darf das. Ich sagte, Sie sollen verschwinden. Ja, zisch ab, du Eierkopf. Oder ich verpass dir ein paar.